Ist ja verflixt nochmal, ich will endlich meine Ruhe. Hau ab, Störenfried. Muttilein. Gargamelio, sag dich, du sollst diesen blöden Flohsack aus dem Haus schaffen. Du weißt, ich hasse Katzen. Aber mein liebes Mütterlein. Und was ist mit diesen unerträglichen frechen Schlümpfen? Hast du die bald erledigt? Weißt du, ich... nicht. Wenn man nicht dauernd auf dich aufpasst, machst du alles verkehrt. Fortwährend muss ich dich kontrollieren. Wollen doch mal sehen, welche Schwächen bei den Schlümpfen am häufigsten sind. Hier, Schlümpfe brauchen kein Geld. Sie teilen alles miteinander. Blödsinn! Wir alle brauchen Geld. Sicher hat einer dieser impertinenten Schlümpfe noch einen Splitter Haki in seinem Herzen. Wir müssen diesen schlechten Kerl nur finden, richtig? Richtig, Mutti. Glücklicherweise habe ich die stärkste Schlumpfbetrugsformel, die man sich denken kann. Und hier dazu die nötige Wunderpflanze. Komm, Gagi, tanz mit deiner Mami den Wundertanz, wie in deinen Kindertagen. Huga-Saka-Waka-Waka-Waka. Mach dich auf den Weg, größte Hinterhältigkeit. Finde den Schlumpf in all den Gemeinden mit der Haki im Herzen. Frühstück im Bett macht allen Kummer weg. Vorweg eine Torte, da fehlen einem die Worte. Was? Was für ein herrlicher Wohlgeruch weht mir hier in die Nase. Das kommt von diesem Bäumchen. Unglaublich, das bin ja ich. Ja, wirklich lecker. Da schlumpfe ich doch gleich eine ganze Ladung für meine lieben Freunde. Warum willst du denn all diese Herrlichkeiten verschwenden? Wer bist du? Ich bin dein wahres Ich, mein Freund. Und wenn du schlau bist, dann behältst du diese schmackhaften Leckerbissen für dich. Ja, aber Schlümpfe teilen alles. Hey, wenn du so denkst, wirst du nie etwas erreichen. Stell dir vor, es kommt eine Trockenperiode. Dann brauchst du Vorräte. Was würdest du dann essen? Sehr richtig. Gut, dass du daran denkst. Ich horte lieber einiges für die Trockenperiode. Ich habe meine Überzeugungskraft nicht verloren. Was? Was ist denn das? Ich komme alle. Es kommt von Torkis Haus. 301, 302, 303, 3. Oh Mann, das riecht ja wirklich lecker. Sag mal, Torti, können wir auch was haben? Ich hab nämlich Hunger. Natürlich, gerne, Hefti. Moment mal, denk doch nach, Kumpel. Gibst du jedem einen, werden sie gleich alle nehmen. Und du gehst leer aus. Na los. Los, Hefti. Nein, warte. Ich hab meine Meinung geändert. Oh, aber es riecht unwiderstehlich. Ja, gibst du uns auch nicht ein ganz kleines Stück? Wisst ihr, man geht nicht sehr, ohne etwas dafür zu bekommen. Ja, man gibt nichts her, ohne etwas dafür zu bekommen. Komisch. Auf einmal ist Torti so gierig. Für nichts will er uns einfach nichts mehr abgeben. Aber nichts ist alles, was wir haben. Dann wird sich das jetzt ändern. Hier, Torti, ich biete dir einen ganzen Topf voller Schlumpfbeeren für eine dieser Schleckereien an. Lass dich nicht reinlegen. Nimm mehr dafür. Seine Trompete. Ich will lieber deine Trompete. Meine Trompete? Aber meine Trompete ist mein größter Schatz. Ja, keine Trompete, kein Geschäft. Schon gut, schon gut. Hier, hast du sie. Einen nehme ich, einen kriegst du. Einer für mich! Na, war das ein Geschäft? Ja, ein fantastisches Geschäft. Halt dich nur an mich, Freundchen, und du wirst der reichste Schlumpf von allen. Oh, Handy!
Gerade wollte ich zu dir. Du könntest das Dach reparieren. Einige Ziegel sind kaputt. Tut mir leid, Papa Schlumpf, aber ich tausche mein gesamtes Werkzeug gegen zwei von Tortis Leckereien. Tortis Leckereien? Ich muss doch mal sehen, was da los ist. Der Nächste. Hallo, Torti. Hier hast du das gute Stück. Ich kann mich wirklich nur schwer davon trennen. Aber dafür hat es sich gelohnt. Juhu! Wer ist das? Flaumi, wo hast du deine Brille? Naja, Papa Schlumpf, ich habe sie gerade Torti verkauft. Für diese Leckerei. Guten Tag, Papa Schlumpf. Was schlumpft an? Also, Torti, ich bin ein wenig beunruhigt über all diese Leckereien. Vielleicht könnte eine Kostprobe nicht schaden, um mich ein für alle Mal von der Qualität überzeugen zu lassen. Lass mich bezahlen, du kannst doch viel reicher werden, sei nicht verrückt. Tut uns leid, Papa Schlumpf, erst bezahlen, dann die Ware. Zahlen? Oh, es scheint, als sei Papa Schlumpf wütend auf mich. Tja, na und? Bald wird dir das ganze Dorf gehören. Und sie werden alle von dir abhängig sein. Schlümpfe, die Zeit ist gekommen, um unsere herrlichen Leckereien zu kosten. Das war aber ein kurzes Vergnügen. Ja, und was tun wir jetzt? Mein Werkzeug ist weg, ich kann nichts Nützliches mehr tun. Ich besitze auch nichts mehr. Zu traurig. Meine schönen Gewichte. Und der Ochsenkarren samt Ochsen. Ich denke, wir sagen Torti, dass wir unsere Sachen zurückhaben müssen. Das wird er schon verstehen. Und deshalb, Torti, wirst du ja wohl einsehen, dass wir ohne unsere Sachen hilflos sind. Es sei denn, dass du sie uns zurückgibst. Tja, Freunde, das hört sich wirklich vernünftig an. Red doch keinen Unsinn. Geschäft ist Geschäft. Nein, tut mir leid, Freunde. Geschäft ist Geschäft. Ich hasse Geschäfte. Ich glaube langsam, diese Dinge bedeuten mir viel mehr als unsere Freundschaft. Ja, du bist unser Freund gewesen. Kommt, Schlümpfe. Wartet. Ach, die brauchst du doch nicht. Die sind nur ein Haufen von Idioten. Du hast alles, was das Leben zu bieten hat. Mach was draus. Ich versuch's. Zuerst bastel ich was mit Handys Werkzeug. Au! Du willst aber wirklich hoch hinaus, Kumpel. Vielleicht trainiere ich erstmal eine Runde mit Heftys Gewichten. Los, streng dich mal an. Höher. Es geht alles, wenn ich dir helfe. Was fällt dir ein, mich in die Torte zu schmeißen? Entschuldigung. Pass auf! Sie haben mich nicht mehr lieb. Ich vermisse sie alle so sehr. Ich dachte, du hättest ihren Ball, du Flasche. Hab ich auch. Wo ist mein Ball? Gib ihn zurück! Das sind Kiefernzapfen. Sie schlumpfen auch ohne mich fröhlich in den Tag hinein. Sieh doch nur. Ich werde das ändern, ob du willst oder nicht. Wie Schlümpfe, ich bringe euch eure Sachen. Bist du nicht ganz bei Trost? Doch, jetzt wieder. Das Zeug ist ein Vermögen wert. Meine Freunde sind mein ganzes Vermögen. Lass mich in Ruhe. Hey, stopp! Lass das! Torti, was treibst du da? Warum schlägst du Löcher in die Luft? Ja, Papa Schlumpf, du wirst es nicht glauben, aber da fliegt ein winzig kleiner böser Schlumpf um mich herum, der mir befiehlt, habgierig zu sein. Es hat alles damit angefangen, dass plötzlich dieser komische Baum vor meinem Haus stand. Das hat sicher Gargamel ausgeheckt. Aber ich bin sicher, du bist auf dem besten Weg, den Fluch zu überstehen, wenn du dich weiterhin so großzügig zeigst. Also, worauf wartet ihr noch, Freunde? Kommt her und holt eure Sachen. Oh, Torti! Diese Güte und Herzlichkeit erträgt man nicht. Oh, Torti! Wir lieben dich wirklich alle. Ich war auf dem besten Weg, dich zum Eisenschlumpf Schlumpf in Schlumpfhausen zu machen, aber du bist unfähig. Unfähig! Hurra!
Torti ist einfach großartig! Hurra! Und nun werden wir uns bei Gargamel für sein selbstloses Geschenk revanchieren. Ja, das machen wir! Barney, lach doch mal wieder. Mein Habgierzauber wird diese widerlichen kleinen Schlümpfe endlich bösartig und missgünstig machen. Denkst du wirklich? Natürlich. Sie werden sich aus Habgier gegenseitig die Zähne aus dem Mund klauen. Du bist tatsächlich ein Genie, Mutti. Kluges Söhnchen, ich weiß es, ich weiß es. Aber der Affenbaum, was tut der denn hier? Schnell, mach die Tür zu! Nein, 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 warte doch. Schau nur, da sind überall hübsche Bildchen von mir drauf. Nein, nicht! Schmeiß das sofort weg und komm herein! Und dieser wundervolle, herrliche Geruch. Ja, wundervoll. Alles nein, meins, meins, nein, meins, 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 meins! Wir gönnen Ihnen herzlich Ihre Leckereien. Ich bleibe trotzdem der reichste Schlumpf auf der Welt. Ja! La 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 la. Ich grab noch Wurzeln für Papa Schlumpf. Ich grab noch Wurzeln für Papa Schlumpf. Ra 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 di ra ra di dai. Na sowas. Immer wieder diese blöden Steine. Das bin ja ich. Aber meine Hacke ist doch noch ganz. Blöder Stein. Ha, ich grab noch Wurzeln für Papa Schlumpf. Ich grab noch Wurzeln. Aber das habe ich doch im Stein gesehen. Kann dieser Stein die Zukunft voraussagen? Toll, das muss ich unbedingt Papa Schlumpf erzählen. Der wird sich freuen. Ein Stein? Ja, ich war gerade beim Grab. Klammsee, es geht wirklich um wichtigere Dinge. Der Regen ist durchs Dach getropft und hat wichtige Heilwurzeln zerstört. Du solltest neue holen, und zwar mehr als das hier. Entschuldige, Papa Schlumpf, aber dieser Stein hier... Schluss jetzt, Klammsee, ich habe noch viel zu arbeiten. Auweia. Jawohl, Papa Schlumpf. Fauli, Fauli, sieh dir mal meinen Stein an. Was für ein Stein? Hier, der sagt die Zukunft voraus. Die Zukunft? Ach, Klamsi, das träumst du doch nur. So wie ich, wenn du mich nicht geweckt hättest. Oh, wie ist das schön. Hey, Beauty, willst du mal was Schönes sehen? Sicher, ich sehe mich. Oh. Hey, Muffy, willst du mal meinen Stein sehen? Er verrät mir die Zukunft. Ich hasse die Zukunft. Oh. Toll, es geht schon wieder los. Mr. Torti, der wirft das ganze schöne Essen weg. Oh, hey, Schlümpfe, hört mal her. Ich sage euch, Torti wird gleich das ganze Essen aus dem Fenster werfen. Torti und Essen wegwerfen, das möchte ich erleben. Klamsi, was erzählst du bloß für dummes Zeug? Pfui, weg damit. Bäh. Das glaub ich einfach nicht. Torti, was ist nur in dich gefahren? Gar nichts. Ich hab diese Kuchen bloß mit Salz statt mit Zucker gebacken. Die sind ungenießbar. Seht ihr? Der Stein hat wieder recht behalten. Hey, den muss ich mir mal ansehen. Ich sehe überhaupt nichts. Ich auch nicht. Vergiss es, Klamsi. Es war wohl doch nur ein Zufall. Nein, das war es nicht. Es... Oh, wartet. Schaut her. Das ist schon vieles Haus. Es wird in die Erde versinken. Ach, was redest du für ein Quatsch? Schlumpfines Haus ist sehr stabil gebaut. Ich weiß es, ich habe ja den Keller gegraben. Wirklich? Aber du wolltest doch diese Stützbalken einbauen. Was sagtest du, Stützbalken? Oh! Ein toller Keller, Hefti. Das ist ja wirklich nicht zu fassen. Kann der Stein wirklich in die Zukunft sehen? Was in aller Welt geht hier eigentlich vor? Mein Stein geht hier vor, Papa Schlumpf. Er sagt die Zukunft voraus. Hm, ich habe davon gehört. Ja, ich erinnere mich. Wer so einen Stein ausgräbt, kann damit in die Zukunft sehen. Aber nur er ganz allein. Das bin ich. Das bin ich. Ich glaube, die Sache ist harmlos, Klamsi. Aber denk daran, Schlümpfe.
Eure Zukunft ist, was ihr daraus macht. Da hilft euch kein Zauberstein. Ja, Papa Schlumpf. Also mach keinen Unsinn damit, Clumsy. Aber ich doch nicht, Papa Schlumpf. Wir doch nicht, Papa Schlumpf. Sag mir meine zuerst. Nein, meine zuerst. Nein, meine. Ruhe, Ruhe hier, seid still. Papa Schlumpf hat gesagt, wir sollen keinen Unsinn machen. Also, Clumsy, werde ich dich nach Hause begleiten. Ganz wie Papa Schlumpf es wünscht. Schnell, Clumsy, sag mir die Zukunft voraus. Alles, alles, alles. Ich muss alles wissen, ja? Aber Schlumpy, das geht nicht so einfach. Aha, wenn das so ist, warum hast du mich dann hierher geschleppt? Wo ich doch so furchtbar viel zu tun habe. Clumsy, ich habe dir eine Tasche gebaut für deinen Zauberstein. Und was ist mit meiner Zukunft? Hier, Clumsy, frisch geerntet für dich. Und ich interessiere mich für meine Zukunft. Clumsy, altes Haus, meine schönste Torte für dich. Ich schenk dir mein Lieblingsspiegel. Und ich dir mein Schmusekissen. Moment mal einen Augenblick. Als Clumsys höchstpersönlicher Privatsekretär verkünde ich nun folgende Bedingungen. Erstens, alle Fragen müssen zuerst an den Schlumpf Schlaubi gerichtet werden. Zweitens, alle Geschenke werden von Schlumpf Schlaubi geprüft und, Torti... Für meinen Geschmack fehlt etwas Zimt in der Torte, macht nichts. Das wollte ich eben gerade verbieten. Also, was ist jetzt mit meiner Zukunft? Nein, ich zuerst. Schlümpfe! Schlümpfe! Schluss jetzt mit diesem Stein. Hab lieber Holz und ernte das Gemüse. Es gibt noch sehr viel zu tun. Ja, Papa Schlumpf. Und kommt nicht wieder, bevor ihr nicht alles erledigt habt. Etwas mehr Zimt wäre gut. So, schrei nur, kleiner blauer Leckerbissen. Los, Schlümpfe, wir müssen irgendwas für sie tun. Ja, aber was? Frag doch Clumsy. Ja, natürlich. Was sagt denn dein Zauberstein? Der Stein, also... Oh, ich sehe Schlumpf wieder und sie ist zurückgekehrt und nichts ist ihr passiert. Na, da bin ich ja beruhigt. Hab keine Angst, Schlumpfi, wir werden uns bald wiedersehen. Ja, also bis nachher dann. Schlümpfe, lass mich nicht allein, bitte! Hilfe! Ach, was gibt es Schöneres als eine saure Gurke? Besser sind nur Schlümpfe. Lass mich los! Du sollst mich loslassen! Aber gern. Jetzt muss ich ihr wirklich versauern. Ja, Moment mal. Vielleicht gibt's doch noch einen Ausweg. Schlumpfine, du hast sie entkommen lassen. Na warte, ich kriege dich, du kleine blaue Kröte. Ja. Blödes Katzenvieh. Hört her, liebe Schlümpfe, ich habe euch was Wichtiges zu sagen. Aber sagt mal, wo ist denn Schlumpfine? Ach, die ist bei Gargamel. Was? Aber sie kommt bald zurück. Der Zauberstein hat's gesagt. Ja. Ihr habt wohl euren Verstand verschlumpft. Wir müssen sie retten, und zwar schnell. Folgt mir, Papa wir werden... Schlumpf! Schlumpfine? Siehst du, Papa Schlumpf? Der Stein hat immer recht, sie ist wieder da. Ja, aber nicht durch eure Hilfe. Jetzt habe ich aber wirklich genug. Clumsy, gib mir den Stein. Bitte, Papa Schlumpf. Jetzt zu dem, was ich euch sagen wollte. Keine gute Nachricht. Nach meinen Berechnungen ist ein schlimmes Unwetter auf dem Weg zu unserem Dorf. Oh! Ich muss schnell zur großen Wiese laufen, um wichtige Pflanzen zu sammeln, bevor der Regen beginnt. Schlaubi, du und Clumsy, ihr repariert noch mein Dach. Ja, Papa Schlumpf. Und ihr anderen werdet mit Farmi Schlumpf so schnell es geht die Ernte einbringen. Der Sturm zerstört sonst noch alles. Beeilt euch! Ja, Papa Schlumpf! Schlaubi, was machst du denn eigentlich, während ich das Loch flicke? Ich mach die Hauptarbeit. Ich werde mit größter Sorgfalt die Leiter halten.
Vielen Dank, Schlaubi. Du bist ein echter Freund. Hey, das ist ja mein Stein. Hallo, Zauberstein. Oh, Schlaubi, der Stein sagt, es wird wundervolles Wetter geben. Wundervolles Wetter? Also doch kein Regen. Und kein Regen heißt, das Dach kann noch warten. Und die Ernte auch. Das sagen wir den anderen und dann machen wir hier Picknick. Siehst du, Schlumpfi, schönes Wetter. Wie versprochen, der Zauberstein lügt nie. Schönes Wetter, ja. Und wie nennst du das hier? Naja, kleiner Schauer. Na nu, was ist das? Oh, das hier? Ist nee, meine Torte. Tolles Picknick, Schlumpfi. Aber der Regen ist bald zu Ende, der Stein hat's gesagt. Klamsi sagt ihnen doch, hey, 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 ihr könnt doch nicht einfach abhauen, hey! Aber ich bin schon ganz nass, Schlaubi. Und außerdem, Papa Schlumpfs Dach muss repariert werden. Da, seht nur! Was ist denn? Hilfe! Schlümpfe sind in Gefahr. Hilfe! Oje, der Regen hat sich mit meinen Zaubermitteln vermischt. Nein. Hilfe! Ich kann sie nur noch mit diesem gelben Pulver retten. Oh, Hilfe! Hilfe! Haltet mich! Ich falle! Ich falle euch rein! Haltet aus, meine kleinen Schlümpfe. Ich zieh euch alle hoch. Seht ihr? Blauer Himmel, wie ich und Klamsi gesagt haben. Ihr hattet überhaupt keinen Grund, Angst zu haben. Aber nein, ihr wolltet ja nicht hören. Ihr wisst ja immer alles besser, nicht wahr? Wie ein sehr, sehr guter Schlumpf einmal sagte... Papa Schlumpf! Schluss damit! Das soll euch allen eine Lehre sein. Es mag ja interessant sein, in die Zukunft zu blicken. Aber wichtiger ist, was man hier und jetzt tut. Oh, ich glaube, dieser Stein hat uns alle nur durcheinander gebracht, Papa Schlumpf. Aber jetzt ist er ja für immer verschwunden. Und das ist gut so. Papa Schlumpf, ich muss dir sagen, ich habe diesen komischen Stein von Anfang an misstraut. Und das habe ich auch Klamsi gesagt. Aber der hat natürlich, wie immer... Ich glaube, das hätte ich wissen können, auch ohne den Zauberstein. Schau nur, Asrael, der erste Frühlingstag. Der Frühling mit seinen Blumen, den Vögelchen, dem Sonnenschein. Es ist einfach widerlich! Ach, ein ganzer Winter ist vorübergegangen und ich habe nicht einen einzigen Schlumpf gefangen. Aber Moment, dieses ganze grässliche Frühlingsgeblühe bringt mich auf eine Idee. Es mag zwar Frühling sein, aber diese ekelhaften kleinen Schlümpfe werden den Sommer nicht mehr erleben. Ah, Frühling liegt in der Luft. Das sind wahrscheinlich nur Frühlingsgefühle, die gehen wieder vorbei. Hallo! Papa Schlumpf! Hallo, was ist denn hier? Wie geht's dir heute? Naja, aber dafür sind sie ziemlich stürmisch. Hier, Schlumpfine, die sind für dich. Nein, hier, nimm diese. Aufhören! Ach, Schlumpfine, willst du mich heiraten? Oh, heftig.
die ich, Nein, heirate mich! Mich, Schlumpfine, heirate mich! Nein, mich! Hey, hört mal! Ihr solltet euch verschämen, die arme Schlumpfine so zu bedrängen. Und jetzt ab mit euch! Ich muss mich für ihr Benehmen entschuldigen, Schlumpfine. Aber solltest du dich wirklich entschließen zu heiraten, könntest du doch eventuell einen älteren, reiferen Schlumpf von Welt in Betracht ziehen. Also ich, Denk doch nur, alle würden dich dann Mama Schlumpf nennen. Tja, also... Und nicht allein das? Naja, also ich hab noch zu tun. Ach, wenn ich doch nur 450 Jahre jünger wäre. Oh, es gibt keine schönere Frühlingsüberraschung, als diese Schlumpfine in eine Falle zu locken. Und wenn meine Schöpfung diese wunderschöne Giftpflanze an Schlumpfine ihre Wirkung getan hat, wird sie meinen Plan vollenden. Und die Schlümpfe werden vernichtet. Ah. Es ist nicht deine Schuld, dass du beinahe erstickt wärst, Asael. Es liegt an meinem Plan, dem besten, den ich je hatte. Schlumpfine! Warte. Ich werde dich über diese Dreckpfütze tragen. Danke, Hefti. Du bist aber stark. Ach du, Hefti. Was, ja, Papa Schlumpf? Würdest du mir freundlicherweise mal deine Trainingsgeräte leihen? Ja, natürlich. Na, danke vielmals. Das ist ja merkwürdig. Will er etwa... Nein, er ist viel zu alt. Sie liebt mich, sie liebt mich nicht. Sie liebt mich nicht. Es wird langsam problematisch. Ich glaube, ich muss mal mit Papa Schlumpf reden. Sie liebt mich? Sie liebt mich nicht. Sie liebt mich? Sie liebt mich nicht. Ich komme! Ja? Jungschlumpfine. Papa Schlumpf, es ist wohl an der Zeit, meine Wahl zu treffen. Ich werde jetzt einen Schlumpf heiraten. Ja, ja, und? Und ich werde jetzt einen langen Spaziergang machen und nachdenken. So. Und wenn ich wiederkomme, gebe ich meine Entscheidung bekannt. Aber vergiss nicht, Kleines, Jugend ist nicht das Einzige, was wichtig ist. Schlumpfinchen, wir haben dich schon erwartet. Also, ich sage dir jetzt, was du tun wirst. Du wirst nämlich... Ihr könnt genauso gut nach Hause gehen. Schlumpfine wird mich nehmen. Du bist doch nicht ganz dicht, Hefti. Sie wird mich nehmen. Quatsch, mich natürlich. Nein, sie liebt mich. Es ist den armen kleinen Schlümpfen leider nicht klar, dass ich sie alle in den Schatten stelle. Ich bin wieder da. Also, Schlumpfine, hast du dich nun entschieden, welchen Schlumpf du heiratest? Natürlich habe ich das. Ich habe mich für Handy entschieden, wegen seiner Intelligenz. Handy? Und ich habe mich für Hefti entschieden, wegen seiner Muskeln. Schlumpfine, könntest du deine Entscheidung nicht vielleicht auf einen Schlumpf beschränken? Oh, ich
Ich bin sicher, dass die beiden das unter sich abmachen. Und wer gewinnt, den nehme ich. Ich bin ihr Freund, Handy. Oh nein, zu mir hat sie es zuerst gesagt. Ach, schnell. Oh doch. Sie hat Handy genommen. Nein, sie hat Handy genommen. Du spinnst doch. Das ist gar nicht wahr. Das ist gar nicht wahr. Das ist gar nicht wahr. A one and a two and a three and a Smurf, that thought choice is clear. A Smurf of your dreams is here. Forget about Hefty and all the A one and a two and a three and a Smurf, that thought choice is clear. A Smurf of your dreams is here. Your dreams is here. Forget about Hefty and all the rest. Yours truly, Handy, is still the best. The only Smurf for you. The only Smurf for you. Is one who is true blue. That Smurf is me. My name is Hefty. Smurf, that the choice is clear. The Smurf of your dreams is here. The only choice for you is one who is true blue. Forget about Hefty and all the rest. Handy is still the best. That Smurf is me. My name is Hefty. So let's say I do. Wait a minute. You just said Hefty. Smurf, you had your los mit euch Schlümpfen, los! Geht nach Hause und legt euch schlafen! Schlumpfine, diese Streiterei muss ein Ende haben. Oh. Aber es ist doch sehr romantisch, Papa Schlumpf. Mann, werden die schlumpfig werden. Ich habe das Gefühl, diese Blume hat böse Kräfte. Gargamel. Schlaubi, was machst du denn da? Auftrag von Papa Schlumpf. Ich ziehe eine Linie durchs ganze Dorf, um Handys und Heftys Gruppe davon abzuhalten, deinetwegen zu streiten. Oh, Schlaubi. Ich finde es einfach toll, wie du das machst. Du machst das so, so schlumpfig. Wirklich? Ja, kann ich dir helfen? Na, aber klar doch. Dum-di-dum-di-dum. Ein bisschen mehr nach rechts, Schlaubi. Danke, Schlumpfine. Dum-di-dum-di-dum. Gut so, und jetzt ein bisschen mehr nach links. In Ordnung. Dum-di-dum-di-dum. Ich hasse sein blödes Dum-di-dum. Ich muss einen Weg finden, Gargamels Zauber, den er über Schlumpfine ausübt, zu brechen, bevor meine Schlümpfe das Dorf und sich selbst zerstören. Schlaubi, was in aller Welt machst du da? Papas Auftrag ausführen. Du und deine randalierenden Freunde, ihr bleibt auf dieser Seite der Linie, bis...
werde ich Papa Schlumpf erzählen. Und wenn Papa Schlumpf das erfährt, dann... Papa Schlumpf! Ach du meine Güte, der liebe Handy und der süße Hefti lassen sich von dieser dummen Linie aufhalten. Ich lass mich doch nicht aufhalten. Aber wehe, du wagst es, diese Linie zu übertreten, Handy. Na, Handy? Na, Mom. Was? Ach so. Schlümpfe bleiben doch Schlümpfe. Eureka, ich hab's, Schlumpfine, ich hab das Mittel entdeckt. Ich habe ein Heilmittel für dich gefunden. Halt! Aufhören! Und sie hören mir nicht einmal mehr zu. Jetzt kann ich wirklich nur noch eines tun. Prima, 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 prima. Schlumpfine hat es sicher schon geschafft, dass sich diese ekelhaften Schlümpfe gegenseitig an die Gurgel gehen. Ich werde schon mal einen Topf Wasser aufsetzen, damit wir bald Schlumpfsuppe kochen können. Papa Schlumpf? Aha, hallo, Gargamel. Deine Schlumpftage sind vorüber, Papa Schlumpf. Einen Augenblick. Lass uns doch mal in Ruhe darüber reden. Gut, reden wir. Aber du wirst nicht lebend von hier wegkommen, Papa. Also? Gargamel, ich habe ernsthafte Probleme, und zwar mit meinen Schlümpfen. Ja, weiß ich. Du musst mir jetzt bitte fest in die Augen schauen. Ja, so ist es gut. Du sei ich, verwandle dich. Was ist denn da passiert? Ich habe uns ausgetauscht, Gargamel. Du bist jetzt ich und ich bin du. Das ist nicht fair, das finde ich gemein. Wie hast du das gemacht? Du Schwindler, du Scharlatan, du Betrüger! Azrael, lass los! Azrael, du Spatzengehirn! Ja, wenn du einen Schlumpf fressen willst, dann ihn, aber lass mich in Ruhe! Ich will wieder du sein. Ich meine wieder ich. Ich meine Gargamel. Ich will auf keinen Fall so bleiben. Glaubst du vielleicht, ich will das? Wenn der Friede in Schlumpfdorf wiederhergestellt ist, verwandeln wir uns zurück. Wie denn? Ganz einfach, indem wir einander in die Augen schauen und dann einen Zauberspruch aufsagen. Dann sieh mir jetzt in die Augen. Zicke, zacke, Hühnerkacke. Nein, der war's wohl nicht. Schweinsgehirn und Stoppe. Aua! Hast du dir wehgetan? Fass mich nicht an, du Schlumpf. Was für ein Hexer. Alle für einen. Und einer für alle. Kommt schon, Schlümpfe. Alle zusammen jetzt. Alles. Schlumpfe. Da schau her, sie greifen mich an. Das ist ja direkt beängstigend. Es funktioniert. Sie haben aufgehört, miteinander zu streiten. Oh, jetzt haben sie mich. Dieser dämliche Papa Schlumpfe ruiniert meinen schlechten Namen. Ich hoffe, der Zauberspruch, der mich wieder zurückverwandelt, ist in Papa Schlumpfs Labor zu finden. Na, dann wollen wir mal sehen. Suppenkochen leicht gemacht. Nein, das ist es nicht. Gartenzwerge und ihre Bedeutung für die Schlumpfheit. Nein, nein. Aha, die Kunst der physischen Verwandlung. Na, also, ich hab's gefunden. Mach die Knoten schön fest. Und die Posten tief in die Erde. Und den, und den, und den. Oh, Mama, ist der Gargamel. Ich muss ihn retten. Gut gemacht, meine kleinen Schlümpfe. Da sieht man's mal wieder. Wenn wir vereint schlumpfen, sind wir unschlagbar. Und jetzt könnt ihr mich wieder losbinden. Denn in Wirklichkeit bin ich gar nicht Gargamel. Ich bin euer lieber Papa Schlumpf. Natürlich. Und ich bin Schlumpfine. Aber das ist mein Ernst, also bindet mich los. Das hättest du wohl gern, Gargamel. Oh, halt sie auf, Papa Schlumpf. Du bist so stark und klug und tapfer. Und überhaupt bist du... Weg, du Wurm!
Ich bin Gargamel und jetzt brauche ich dich nicht mehr. Guck mal hier, ich habe deinen geheimen Zauberspruch gefunden. Gargamel! So, und jetzt schau mir in die Augen. Niemals! Nein, hör auf! Du sei ich, verwandle dich. Ja! Oh weia, es ist Gargamel. Ich hab so ein schlechtes Gewissen. Rennt um euer Leben, meine Schwester! Jetzt hab ich dich! Und alle anderen krieg ich auch. Ja, lauft nur, ihr entkommt mir nicht. Achtung, da kommt er. Nanu, wo mögen Sie wohl hingelaufen sein? Haha, ein fix und fertiges Schlümpfe-Schaschlik. ich hasse Schlümpfe-Schaschliks. Rettet euer Leben. Das ist doch nicht logisch. Papa Schlumpf ist Gargamel. Oder ist Gargamel Papa Schlumpf? Denn wenn Gargamel nicht Papa Schlumpf ist, dann ist Gargamel... Gargamel! Lauft um euer Leben! Da lang! Azrael! Oh, jetzt sind wir in der Falle. Das verstehe ich nicht. Wenn du einen Schlumpf fressen willst, dann friss ihn. Aber lass mich in Ruhe. Sofort auf, Azrael! Was ist denn in dich gefahren? Aus! Weiter so, Azrael! Zeig ihm, was du kannst! Braves Kätzchen! Die können wir jetzt allein lassen. Kehren wir schnell ins Dorf zurück. Du verblödetes Katzenvieh, was hast du bloß gemacht? Du hast alle Schlümpfe entkommen lassen. Na, egal. Jetzt weiß ich doch wenigstens, wo ihr Dorf ist. Hier geht's lang. Ich erinnere mich ganz genau. An diesem Baum musste ich rechts abbiegen. Links, dann wieder rechts und dann wieder... Ist ja merkwürdig, ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Aha, da vorne ist es ja. Ja? Mein Palazzo, oh nein! Diese ekelhaften, widerlichen kleinen blauen Kerle haben es wieder mal geschafft. Aber eines Tages kriege ich sie, das schwöre ich. Es ist schön zu sehen, dass meine kleinen Schlümpfe wieder glücklich sind. Hallo, Papa Schlumpf. Toller Tag heute, was? Hallo, Schlumpfine. Ja, es... Hey, Schlumpfine! Hey, Schlumpfine! Also, wen willst du nun heiraten, Schlumpfine? Ja, sag schon mir. Wen denn? Tja, also, naja, ich... Wie wär's mit jemandem, der klein, blau und sehr hübsch ist, Schlumpfine? Aber ich... Nein, sie wird mich heiraten, stimmt, Schlumpfine? Also... Ihr seid ja wohl alle nicht bei Trost. Mich liebt sie. Nein, meinst du mich nicht? Ja, natürlich. Ach, los! Aufhören, Ende! Ich will nichts mehr davon hören. Schlumpfine, du musst jetzt eine endgültige Entscheidung treffen, ein für alle Mal. Ich habe ja schon darüber nachgedacht, Papa Schlumpf. Und ich habe beschlossen... Ja? ...dass ich zu jung bin, um zu heiraten. Oh! Außerdem könnte ich mich niemals nur für einen von euch entscheiden. Denn ich liebe euch alle. Oh. Wie ein weiser Schlumpf einmal sagte... Der nächste Frühling kommt bestimmt. Wow, jetzt habe ich doch völlig verschlafen. Heute ist der große Tag, das jährliche Schlumpfpicknick. Oh, Schlumpf, es regnet, seh doch mal. Ich hasse Regen. Jedes Mal, wenn ich meinen Wagen wasche, regnet es. Oh, meine ganze Wäsche ist wieder nass geworden. Ja, keine Sorge, Schlumpfine, ich werde dir helfen. Vielen Dank für deine Hilfe, Clumsy. Habt ihr das jetzt gesehen? Ist das nicht das schlumpfigste Ding, das ich jemals... Jetzt kommt aber ein Kübeln runter. Ist doch immer dasselbe. Jeder Schlumpf meckert über das Wetter. Aber wir können ja doch nichts daran ändern. Hey, warte, wie wär's denn mit einer Wetterschlumpfmaschine? Juhu!
wird meine allergrößte Erfindung werden. Eines Tages werden die Schlümpfe das Wetter kontrollieren. Hey, Handy, wo willst du denn hin? Zur alten Mühle, um den Regen anzuhalten. Ja, sicher, Handy, sicher. So, jetzt ist sie fertig. Oh, hallo, Papa Schlumpf. Na, wieder eine neue Maschine, Handy. Was ist denn diesmal für eine? Ich zeig's euch. Es regnet doch viel zu stark für unser Picknick. Also werde ich euch Sonnenschein fabrizieren. Na, da staunt ihr. Das schönste Picknickwetter. Oh! Handy, die Maschine ist absolut verblüffend, aber ich weiß nicht, ob es recht ist, der Natur so ins Handwerk zu pushen. Warum denn nicht, Papa Schlumpf? Von nun an ändern wir das Wetter. Hier ein Windchen. Oh! In Ordnung, stell deine Maschine auf schön und wir werden zu unserem Picknick gehen. Wird gleich erledigt. Lebt wohl. Geht dahin, meine Freunde. Abschied ist ein so lieblicher Schmerz. Kommst du nicht mit zum Picknick, Poeti? Nein, nein. Ich werde einsam hier bleiben und ich dichte eine Ode an die Sonne. Na denn, viel Spaß. La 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 la. Oh je, wenn's doch nur leichter und ich gebe die zu wässern. Oh, da fällt mir was ein. Warte mal, mit der Maschine wird's mal leichter fallen. La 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 la. Ein schönes Plätzchen für unser Picknick. Das ist ja hier wunderschön. Zuerst werden wir ein bisschen schwimmen. Und dann ausruhen. Aber dann essen. Und dann ausruhen. Schlaubi, du wirst diesen Regen schon nicht brauchen. Handy, ich pflege zu sagen, Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste. Und schließlich könnt ihr ja das Wetter umschlagen und... Aber doch nicht mit meiner Wetterschlumpfmaschine. Dafür garantiere ich. Und jetzt werde ich was tun für meine armen Durstchen Salatpflanzen. Am besten ziehe ich... zuerst an dem hier. Eine Ode an die Sonne. Oh, glorreiche Sonne, so warm und so hell. Ich... Diese Maschine bringt die Landwirtschaft um einen gewaltigen Schritt voran. Dieser Regen zerstört mein Gedicht. Die Wetterschlumpfmaschine muss falsch funktionieren. Tatsächlich steht der Hebel ja gar nicht auf Sonne. So. Na siehst du, Papa Schlumpf, es war nur ein vorübergehender Schauer. Ihr könnt euch auf meine Maschine verlassen. Ich hasse verlassen. Ja, Schlumpfi Dürken, jetzt hat's die schöne Regenwolke zerbröselt. Ich werde der Maschine klar machen, was die Agrikultur braucht. Jawohl. Zweiter Versuch. Oh, glorreiche Sonne, so warm... Ich glaube, ich werde jetzt eine richtige Hitzewelle einstellen. Das taucht was, meine Pflanzen. Da werde ich aber ranwachsen. Wir hatten daran rumgedreht. Ich werde lieber meine Ode gleich hier rezitieren, um nicht nochmals unterbrochen zu werden. Oh, glorreiche Sonne, so warm und so hell. Ei, guck da. Poeti, hast du vielleicht an der Maschine rumgemacht, hä? In der Tat, das habe ich. Sonnenschein hat eine so einleuchtende Wirkung auf meine Dichtkunst. Und ich brauche eine durchnässende Wirkung auf meinen Salat. Nein, das wirst du nicht tun. Ich war zuerst hier. Oh! Wenn du nicht deine poetischen Boten davon lässt. Nun auch das noch, mein Regenschirm klemmt. Oh. Hat aufgehört. Nun klemmt er wieder. Handy, möglicherweise gibt es da ein paar Kleinigkeiten, die du bei deiner Wetterschlumpfmaschine übersehen haben könntest. Ich will Regen. Und ich will Sonne. Regen, sag ich. Sonne. Regen. Sonne. Regen.
Sonne! Regen! Sonne! Auf einmal ist es unerträglich heiß. Ja, ein wunderbares Wetter für einen Sprung in den See. Ja! Ja! Ja. Hey, der See ist gefroren. Ebenso wie mein Schwanz. Oh, sieht's mal von der anderen Seite. Wir können Schlittschuh laufen. Sonne! Regen! Sonne! Regen! Sonne! Regen! Sonne! Ja. Es fängt an, mir fürchterlich zu werden. Andy, mir scheint, deine Wetterschlumpfmaschine ist vollkommen verrückt geworden. Oh, sei unbesorgt, Papa Schlumpf. Ich gehe ins Dorf zurück und bring die Sache in Ordnung. Wir gehen lieber alle zurück. Es ist hier draußen nicht mehr sicher für Schlumpf und Tier. Sonne! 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 Die Maschine ist außer Kontrolle. Wir müssen sie abstellen. Oh, der Hebel klemmt fest. Ich würde sagen, wir sollten was tun, bevor was Schreckliches passiert. Am besten sagen wir es, Papa Schlumpf. Ich habe den Fluss noch nie so voll gesehen. Schau, da kommen Handy und die anderen. Ja, Schlumpfinesen. Handy, komm schnell, es ist eine Maschine. Was stimmt denn nicht? Naja, wir hatten da so verschiedene Ansichten. Und da haben wir dann die Kontrolle über das Ding verloren. Ja, aber nur einen ganz kleinen Augenblick. Ja, und da sind die Hebel ein ganz klein bisschen zerbrochen. Hab ich doch gewusst. Jetzt steht hier nicht dumm rum. Versuchen wir etwas zu retten. Passt auf die Stämme auf. Schnell runter von der Brücke. Halt dich fest, Handy. Wir holen dich auf. Alle zusammen, Schlüpfe. Zieh hoch! Zieh hoch! Zieh hoch! Schlümpfe, wir müssen eine Stelle finden, wo wir den Fluss überqueren können. Es kann ein langer, mühsamer Weg werden. Bleibt schön zusammen. Das Wetter spielt immer noch verrückt. Wie umsichtig von mir, den Schirm mitzunehmen. Du kannst nie zu vorsichtig sein, wie ich stets zu sagen pflege. Lieber sicher als elend, oder? Um es etwas volkstümlicher auszudrücken. Hey, wartet auf mich! Oh, der Regen versaut mir meine ganze Frisur. Hey, wer hat da das Licht ausgedreht? Keine Sorge, das ist nur ein bisschen Nebel. Ach du meine Güte, das ist ja furchtbar, nicht? Oh ja, eine richtige Erbsensuppe. Yummy, ich liebe Erbsensuppe. Hört mal, was ist das für ein seltsames Geräusch? Ich weiß ich auch nicht. Ihr seid blöd, das ist doch Schlamm. Ich hasse Schlamm. Falschmeldung, es ist gefrorener Schlamm. Ich hasse gefrorenen Schlamm. Ich weiß gar nicht, was du hast, Papa Schlumpf. Letzten Endes macht meine Maschine die Sache doch gar nicht so schlecht. Ah. Was hast du da eben gerade gesagt, Handy? Oh, ich will nach Hause. Wir kommen nie nach Hause. Handy, das verdanken wir alles dir und deiner fetten Schlumpfmaschine. Mir? Und was ist mit Moedi und Fami? Der Schlawiner war's. Nein. Der wahre Schuldige ist Fabi Schlumpf gewesen. Ach ja? Ja. Schluss jetzt! Eure Streiterei können wir jetzt überhaupt nicht gebrauchen. Reißt euch zusammen und lasst uns endlich weitermarschieren. Oh, mir ist so heiß. Nein, mir ist so kalt. Oh nein, ich hab... Meine arme Maschine, sie tut mir ja so leid. Schnell, wir müssen sie erreichen, bevor das Wetter wieder umschlägt. Zusammenbleiben, Schlümpfe, wir sind gleich da. Sieh, Handy, schnell, sieh doch. Es rührt sich nichts, Papa Schlumpf, der Hebel klemmt. Oh, ich wusste es ja, wir sind verloren, Hilfe. Gib her, das Ding hier brauche ich. Hey, mein Regenschirm, was willst du damit machen? Aha, eine schlumpfige Idee, Handy. Bleib zurück, alle hinten bleiben. Oh. Leb wohl, alte Wetterschlumpfmaschine. Ich weiß, wie hart es für dich war, Handy, deine größte Erfindung zu zerstören. Aber von nun an
pfuschen wir der Natur nicht mehr ins Handwerk, ohne alle Folgen zu bedenken. Ja, Papa Schlumpf. Ach, jetzt wird endlich alles wieder gut. Ja, hier schläft es sich so schön. Oh ja, wie soll ich denn dann mein neues Gedicht beenden? Oder an den Regen? Ist es so besser? Na ja, die Landwirtschaft liegt Ihnen eben mehr. La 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 la. Nein, nein, Farmi, du solltest dein Gemüse in alphabetischer Reihenfolge pflanzen. Zuerst Artischocken, dann Spargel, dann Brokkoli, naja. So sollten Fenster aber nicht geputzt werden. Dein Wasser ist nicht seifig genug und dein Tuch nicht weich genug. Lass mich dir ein paar Tipps geben. Ich hasse Tipps. Oh. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf. Oh, danke, Papa Schlumpf. Ich wollte Ihnen doch nur bei der Hausarbeit helfen. Und damit deine eigene vernachlässigen. Du weißt, dass du mit dem Auffüllen der Wassertanks des Feuerwehrwagens dran bist. Oh ja, Papa Schlumpf. Und ich freue mich, meinen Teil dazu beitragen zu können, dass im Dorf alles richtig läuft, wie du immer so richtig sagst. Was ich jetzt sage, Schlaubi, ist, füll die Wassertanks. Achte darauf, Handy, dass das Seil auch schön stramm geschlumpft ist. Alles in Ordnung, Schlaubi. Sieht aus, als ob das Seil in Ordnung ist, Handy. Also wirklich, niemand weiß mehr, einen guten Nachbarn zu schätzen. Was sagte Papa Schlumpf nochmal, dass ich tun soll? War es... Nein. Schließt die Tore und bringt das Korn in den Speicher. Beeilt euch! Ich glaube, es beruhigt sich. Oh, wir haben Glück gehabt, dass der Blitz nirgendwo eingeschlagen ist. Mein Haus! Mein Haus! Die Tanks nicht gefüllt. Ich wusste doch, ich hatte was vergessen. Schnell bildet eine Eimerkette. Was soll ich jetzt bloß machen? Keine Sorge, Schlaubi. Wir alle helfen dir, dein Haus zu reparieren. Wir werden ein neues bauen. Das wird Spaß machen. Wenn ihr gerade dabei seid, könntet ihr ein größeres Fenster einbauen, damit ich mehr Sonne kriege. Und wie wär's mit einem extra Zimmer? Und vergesst nicht... Na, Schlaubi, wie schreitet der Bau voran? Oh, gut, glaube ich, Papa Schlumpf. Aber wo soll ich schlafen, solange das Haus noch nicht fertig ist? Wie ihr seht, braucht Schlaubi für einige Tage einen Platz zum Schlafen. Wer bietet sich freiwillig an? Du kannst bei mir bleiben, Schlaubi. Oh, vielen Dank, Handy. Gern geschehen, oder? Das ist meine neueste Erfindung, eine Getreidesammelmaschine für Farmi. Wow! Und wie funktioniert die, Handy? Ich erklär's dir später. Ich muss jetzt weiter an deinem Haus bauen. Du kannst hier machen, was du willst. Nur den Getreidesammler fass nicht an. Keine schlechte Arbeit, aber man könnte sie sicher noch verbessern. Ich werde diese Übersetzung einfach ein wenig strammer schnupfen. Oh. Meine Maschine! Schlaubi, du Schlumpf! Sieht aus, als ob da noch einige Fehler vorhanden waren. Ich wollte dir nur meine Dankbarkeit zeigen. Natürlich kannst du bei mir bleiben, Schlaubi. Wie gefällt dir mein neues Porträt? Toulouse hat es speziell für mich gemacht, bringt meinen Charme sehr gut zur Geltung. Findest du nicht auch? Ich muss mich um die Farben in deinem Haus kümmern. Und fass bitte nichts an. Lass alles, wie es ist. Hast du verstanden? Irgendwas fehlt hier. Ah, ich weiß. Ein letzter Pinselstrich. Perfekt! Vielleicht sollte ich noch ein paar andere Verschönerungen vornehmen, wo ich schon dabei bin. La, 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 la.
Oh, ich kann es kaum erwarten, mich in meinen Lieblingsstuhl direkt vor meinen Lieblingsspiegel zu setzen, um mein Lieblingsporträt zu betrachten. Oh nein, mein schönes Heim! Na, das gefällt dir, Beauty. Oh nein, nein, nein! Oh, das hat doch vorher hier gar nicht gestanden. Findest du nicht auch, dass es jetzt viel lässiger aussieht? Einige wissen meinen guten Geschmack einfach nicht zu schätzen. Was hast du nur mit deinem Schlumpfbärpudding gemacht? Fehlte noch ein bisschen Salz. Non de plus, mein Gemälde, es ist ruiniert. Das ist nicht komisch, Schlaubi. Was nennst du Musik, Schlaubi? Papa Schlumpf, was soll ich denn bloß tun? Kein Schlumpf will mich bei sich aufnehmen. Sehr richtig, das werden wir auch nicht. Du bist ein schrecklicher Gast, Schlaubi. Na gut, Schlaubi, da du ja offensichtlich nirgendwo bleiben kannst, musst du wohl oder übel mit zu mir kommen. Papa Schlumpf, ich wusste, dass ich mit dir rechnen kann. Wie soll man denn bei all dem Lärm schlafen? Sehr interessant. Ich möchte wissen, was Papa Schlumpf vorhat. Oh, ich verstehe, natürlich. Oh, bitte nicht. Schlaubi, das geht jetzt aber wirklich zu weit. Oh. Schlaubi, ich glaube, es ist jetzt an der Zeit, dass wir mal ein sehr ernstes Von-Schlumpf-zu-Schlumpf-Gespräch führen. Ich glaube, die anderen sind einfach viel zu empfindlich, Papa Schlumpf. Das ist nicht der Punkt, Schlaubi. Wenn du Gast in einem anderen Haus bist, musst du dich selbstverständlich an die Regeln deiner Gastgeber halten. Auch wenn sie dir nicht gefallen sollten. Aber ich wollte sie doch nur von meinem großen Wissen profitieren lassen. Natürlich, Schlaubi. Aber entweder änderst du dein Benehmen oder kein Schlumpf im Dorf wird dich mehr als Gast aufnehmen wollen. Nun, dann werde ich eben im Wald leben, ganz allein. Und dann werden sie alle weinen. Diese Höhle hier sieht doch ideal aus. Oh, Verzeihung, ich wusste nicht, dass die Höhle schon besetzt ist. Es macht Ihnen doch nichts aus, wenn ich bleibe, oder? Gut, dann kann ich es mir ja mal bequem machen. Ich bin sicher, das Leben mit Ihnen wird leichter sein als mit gewissen Schlümpfen. Tja, davon bin ich überzeugt. Stellen Sie sich vor, die hatten die Frechheit, mich rauszuschmeißen. Und warum? Ich habe lediglich versucht, ihr Leben zu verbessern. Ich kann einfach nicht glauben, dass Papa Schlumpf ihrer Meinung ist. Ach, wenn ich an die Zeiten denke, in denen... Warum nur bin ich der Einzige, der Kritik vertragen kann? Das ist der schlimmste Sturm, den ich je erlebt habe. Irgendein Zeichen von Schlaubi? Papa Schlumpf! Schlaubi ist nirgendwo im Dorf zu finden! Er muss seine Drohung zu gehen wirklich wahrgemacht haben. Er ist jetzt da draußen in dem schrecklichen Sturm! Meine kleinen Schlümpfe, wir müssen eine Suchaktion starten und Schlaubi suchen. Schlaubi! Hier sitze ich nun einsam, frierend und allein, während es alle anderen Schlümpfe warm in ihren Häusern haben. Warum nur, warum? Vielleicht sollte ich mich tatsächlich entschuldigen? Ich denke, das hat auch noch Zeit bis morgen. Oder doch lieber sofort? Unten am Fluss ist er nicht, Papa Schlumpf. Dann sollten wir lieber die Höhlen durchsuchen, Schäfti. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Da! Schlumpfspuren! Nell, folgt mir! Ganz offensichtlich ist Schlaubi nicht mehr hier. Kommt, meine kleinen Schlümpfe, wir sollten lieber... Die Höhle ist es sein! Ihr lang, Schlümpfe! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Ist er verletzt? Ich weiß nicht! Hilf mir! Wir werden diesen Stamm benutzen! Oh, Papa Schlumpf! Bitte! Mach auf! Zuerst werde ich mich bei Torti entschuldigen. Torti! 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 Beauty! Beauty! Papa Schlumpf, keiner da? Das gibt's doch nicht! Das ganze Dorf ist leer! Schlaubi, Schlumpf! Hä? Mon ami, alle Schlümpfe sind auf der Suche nach dir. Oh, hallo Schlaubi, wo bist du gewesen? Wo ist denn Papa Schlumpf?
Er müsste schon längst wieder zurück sein. Sie wollten den Fluss und die Höhlen absuchen. Die Höhlen? Ach du meine Güte, wenn Sie die betreten, in der ich war, werden Sie in Schwierigkeiten stecken. Kommt schnell! Da, der Stamm bricht! Oh nein, Papa Schlumpf! Schlumpfine, seid ihr da drin? Hallo? Ja, wir sind hier. Papa Schlumpf ist verletzt und die Decke wird gleich einstürzen. Wir müssen sie da rausholen. Jeder Schlumpf sofort hierher. Wir werden es nie schaffen, den Eingang rechtzeitig freizukriegen. Ich muss einen anderen Weg finden. Ein Loch von einem Murmeltier. Ich versuch's. Hoffentlich führt es auch zur Höhle. Schneller, beeilt euch! Hier gibt es so viele Gänge. Ich werde nie den richtigen finden. Entschuldigung, meine Freunde sind in Schwierigkeiten. Sie müssen mich zu ihnen führen, bitte. Aus und vorbei! Schlaubi! Hier entlang, beeilt euch! Schnell raus hier! Oh, Decolonge! Für Papa und all die anderen ist es das Ende! Könnt ihr Schlümpfe nicht mal helfen, anstatt da rumzustehen? Was für ein Glück! Sie sind gerettet! Hurra! Schlaubi, dein scharfer Verstand hat uns alle gerettet. Diesmal warst du wirklich schlau, Schlaubi. Danke, Schlumpfine. Genau mein Gedanke. Was nun mich angeht, so habe ich jetzt begriffen, wie man sich als Gast in einem fremden Haus zu verhalten hat. Ja, das habe ich. Ist das wahr? Aber jetzt, wo ich doch sozusagen ein Held bin, erwarte ich schon ein bisschen mehr Rücksicht, wenn ich mich schon als Ehrengast in euren Häusern aufhalte. Außerdem hoffe ich, dass alle aus der gemachten Erfahrung etwas gelernt haben. Wie ich schon zu Papa Schlumpf neulich sagte. Sehr bedauerlich, Sie haben nichts gelernt.